أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज 27 मई है ist in der Jamaat als Tag des Khilafats bekannt. Jedes Jahr begehen wir die Jalsas an diesem Tag bzw. in diesen Tagen. Die Frage lautet jedoch, wieso tun wir das? Die Antwort auf diese Frage sollten wir stets vor unseren Augen führen. Ferner sollten wir unsere Nachkommen, unsere Kinder dazu hinweisen, darüber nachzusinnen. Dieser Jahrestag begann am 27. Mai 1908, als Allah gemäß seinen Versprechen und seinen Segen gewährend die Institution des Khilafat begonnen hat. Allah hat dem verheißten Messias a.s. für den Fortschritt der Jamaat ein Versprechen gegeben. An diesem Tag hatte er es erfüllt. Der verheißte Messias a.s. hat seit einiger Zeit die Jamaat darauf vorbereitet, dass keine Person dem Tod entrinnen kann. Auch die Propheten, wenn sie ihre Aufgabe erfüllen, werden von Allah zurückgerufen. Er hat wiederholt die Jamaat darauf vorbereitet, dass seine Zeit zurückzukehren nahe rückt. Indes hat er gleichzeitig diese frohe Kunde gegeben, dass die Jamaat, die von ihm etabliert wurde, wachsen und gedeihen wird. Ferner, dass die Versprechen von Allah ihm gegenüber sich sicherlich erfüllen werden. Der Fortschritt der Jamaat wird durch den Segen Allahs geschehen, inshallah. Niemand wird diesen Fortschritt aufhalten können. Der heilige Prophet ﷺ hat ebenfalls in einer seiner Aussagen über seine Zeit die Zeit der Akhirin, also der Zeit des verheißten Messias a.s. und der Etablierung des Khilafat gesprochen. Er ﷺ hat in einer Versammlung seiner Gefährten Folgendes geäußert: Die Ehre des Prophetentums wird unter euch währen, solange Allah will. Mit anderen Worten, das Wesen des heiligen Propheten wird, solange Allah will, unter den Gefährten bleiben. Dann wird er es entziehen und dann wird das Khilafat nach dem Prophetentum eintreten. Kurzum, jenes rechtgeleitete Khilafat wird eintreten, welches vollkommen den Fußstapfen des Prophetentums folgen wird. Dann wird Allah
diese Güte auch entziehen, wann er es will. Seit einiger Zeit spreche ich in der Erwähnung der Badri-Gefährten auch über die rechtgeleiteten Kalifen. Zurzeit spreche ich über den Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Bei der Erwähnung aller Kalifen ist eine Sache sehr deutlich erkennbar, dass alle eine selbstlose Einstellung einnehmen, den Fußstapfen des Heiligen Propheten folgend, der Heiligen Koran als ihr Leitfaden erklärend, die Zeit ihres Khilafats verbracht haben. Sie haben jeden Schritt versucht, dem Beispiel des Prophetentums zu folgen. Der heilige Prophet sagte seine Aussage weiter ausführend: Dann wird die Zeit der Monarchie kommen, durch die sich die Menschen bedrückt fühlen werden. Wenn auch diese Zeit sich ihrem Ende zuneigen wird, wird die Tyrannei, also eine weitaus schlimmere Herrschaft, beginnen. Die Geschichte ist Zeuge davon. Auch heute ist dies die Handlungsweise der vom Glauben abgekehrten Herrscher der Muslime ihrem Volk gegenüber. Ob es eine politische Partei ist oder eine Herrschaft, die eine oder die andere Gruppe, welche auch immer die Regierungsgewalt erhält, priorisiert die Welt. Der heilige Prophet sagt, wenn dies alles mit der Umma geschehen wird, dann wird Allah seine Gnade walten lassen und dem Grauen ein Ende bereiten. Und wieder die Ära des Khilafat einführen, die nach einem Prophetentum anbricht. Nachdem er dies gesagt hatte, schwieg er. Die Prophezeiung des heiligen Propheten, die besagt, dass die Zeit der Tyrannei enden wird, war für jene, die in das Bett des Khatum al-Khulafa, dem verheißten Messias und Imam Mehdi a.s. eintreten und der Lehre folgen. Die er a.s. vermittelt. Allah hat nun dafür gesorgt, wenn die Menschen nicht daran teilhaben und ihrer Sturheit gefangen bleiben, dann ist dies das Ergebnis davon und war das Ergebnis, was heutzutage die Muslime sehen. Möge Allah ihnen auch Verstand und Vernunft gewähren und dass sie den wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten anerkennen und nicht durch das Ablehnen im Unrecht begehen gegenüber der Jamaat des verheißten Messias a.s. fortschreiten. Es sollte klar sein, dass die Stille des heiligen Propheten, nachdem er sagte, dass unter euch in der Endzeit das Khilafat auf dem Pfad des Prophetentums erscheinen wird, darauf deutet, dass diese Institution eine lange Zeit erhalten bleibt. Manche Menschen verstehen die Bedeutung von etwas nicht und behaupten, dass die Stille bedeutet, dass diese Institution schnell verschwinden wird.
Damit meinen sie die Institution des Khilafat nach dem verheißenen Messias. Diese Menschen sind in einem großen Irrtum. Der verheißene Messias hat selbst gesagt, dass diese Institution weiterhin fortbestehen wird. Die Versprechen, die Allah dem verheißenen Messias gemacht hat, werden in Erfüllung gehen. Himmel und Erde können zerbrechen, aber niemand kann die Versprechen Allahs davor aufhalten, in Erfüllung zu gehen. Dass die Institution, das Khilafat, eine fortbestehende Institution ist, verdeutlicht die Aussage des verheißenen Messias. Also, o meine Lieben, damit spricht er seine Gemeinde an, o meine Lieben, da es von seither die Handlungsweise des allmächtigen Gottes ist, dass er auf zweierlei Weise seine Allmacht manifestiert, damit er zwei falsche Freuden der Gegner vernichtet. Es ist nicht möglich, dass er jetzt unüblicherweise seine Gewohnheit ändert. Aus diesem Grund sollt ihr wegen dem, was ich euch berichtet habe, nicht trauern. Er gab Kunde über seinen Tod. Noch sollen eure Herzen in Unruhe verfallen, denn es ist notwendig für euch, dass ihr auch die zweite Manifestation der göttlichen Macht miterlebt. Ihre Ankunft gereicht euch zum Vorteil, denn sie ist ewig und ihre Kette wird bis zum jüngsten Tag nicht unterbrechen. Und diese andere Manifestation kann nicht kommen, ehe ich gehe. Nachdem ich aber gegangen bin, wird Gott diese zweite Manifestation zu euch schicken, die euch immer geleiten soll, so wie Gott es in Ibrahim Ahmadiyya versprochen hat. Die Worte des verheißenen Messias, dass es Gottes Versprechen ist, dass die zweite Manifestation, also das Khilafat, bis zum jüngsten Tag bestehen bleibt. Es wird solche Menschen geben, die das Khilafat Ahmadiyya beschützen werden. Glücklich sind jene unter uns, die stets mit dem Khilafat Ahmadiyya verbunden bleiben und auch ihre Nachkommen darüber belehren. Unglücklich sind jene, die das Khilafat Ahmadiyya begrenzen möchten oder diesen Gedanken hegen. Solche Menschen werden immer versagen. So wie die Geschichte der Jamaat es verdeutlicht, dass es Gegner gab, die das erste Khilafat bzw. während der Wahl des zweiten Kalifen Misserfolge sahen. Nichtsdestotrotz, der verheißene Messias sagt über das Bestehen des Khilafat weiter: Jenes Versprechen, also das Versprechen über das Khilafat Ahmadiyya, ist nicht in Bezug auf meine Person, sondern euch. So wie Gott sagt: Ich werde deiner Gemeinde, also deinen Anhängern, bis zum jüngsten Tag ihnen gegenüber die Oberhand gewähren. Deshalb ist es nötig, dass ihr den Tag der Trennung von mir erlebt, damit hernach jener Tag kommt, welcher der Tag des unvergänglichen Versprechens ist. Unser Gott ist derjenige Gott, der die Versprechen einhält, der treu und wahrhaft ist. Er wird euch alles zeigen, was er versprochen hat. Obwohl dies die letzten Tage der Welt sind und viele Übel bald auftreten werden, es ist notwendig, dass diese Welt nicht vergeht, ehe nicht alles eingetreten ist, das Gott mitgeteilt hat. Es gibt noch unzählige Sachen und Versprechen an sie, die erfüllt werden. Er sagt weiter: Ich bin von Gott als eine Manifestation seiner Macht erschienen und ich bin eine Verkörperung seiner Macht. Nach mir wird es eine andere Person geben,
die den Ausdruck der zweiten Macht Gottes darstellen werden. Die Versprechen, die Allah mit dem Feist Messias a.s. bezüglich dem Erfolg des Islam gemacht und ihm auch mitgeteilt hat, sie alle werden, so Gott will, auch in Erfüllung gehen. Die Jamaat wird die Tage des Sieges des Islam und des Erfolgs des Islams sehen. Jene Menschen, die mit dem Khilafat verknüpft bleiben, werden weiterhin von den Segnungen Allahs profitieren. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat wird sich auf der ganzen Welt verbreiten. Und genau das hat der Feist Messias a.s. erklärt über den Sieg ihrer Gemeinde, sagt der Feist a.s. Es ist die Handlungsweise Gottes, die er, seitdem er die Menschen auf dieser Erde erschaffen hat, zu zeigen pflegt. Dass er nämlich seinen Propheten und Gesandten hilft und ihnen Oberhand gewährt. Allah hat verordnet, sicherlich werde ich obsiegen, ich und meine Gesandten. In diesem Kontext ist unser Obsiegen Folgendes zu verstehen. Es ist die Absicht der Gesandten und Propheten, dass die Beweisführung Gottes vollkommen wird, sodass sich niemand gegen sie zu stellen vermag. Ebenso bestätigt Gott durch kraftvolle Zeichen ihre Wahrhaftigkeit und lässt durch ihre eigene Hand den Samen jener Wahrheit sehen, die sie in der Welt zu verbreiten trachten. Jedoch lässt er dieses Werk nicht durch ihre eigene Hand vollenden, sondern zeigt eine weitere Hand seiner Manifestation. Er schafft Bedingungen, durch die jene Ziele, die bis zu einem gewissen Grad unvollendet gewesen waren, ihre Vollendung erreichen. Die Prophezeiungen, die der Feist Messias a.s. erwähnt hat, werden in vollem Umfang in Erfüllung gehen. Dies wird durch die Institution des Khilafat passieren. Allah hat und wird diese Gemeinde mit Erfolg segnen. Allah hat und wird die Gemeinde mit Erfolg segnen. Allah leitet die Menschen selbst zur Rechtsleitung. Er verbindet sie mit dem Khilafat. Die Menschen und das Khilafat in einer solchen starken Beziehung zu führen, liegt nicht in der Macht des Menschen. Nicht nur, dass er solche Herzen mit dem Khilafat verbindet, die schon Ahmadis sind, sondern auch jene Herzen, die später in die Jamaat eintreten, die neu in der Jamaat sind und keine vollkommene Erziehung genossen haben. Dies obliegt nur in der Macht von Allah. Jene Menschen haben vollkommene Frömmigkeit und Treue nach dem Ablegen des Wert gegenüber dem Feist Messias gezeigt. Sie zeigen jene Frömmigkeit und Treue, um die Mission des Feist Messias zu erfüllen und pflegen diese auch mit dem Khilafat. So wie die Menschen auf der Hand des ersten Kalifen das Bett abgelegt haben, welche andere Sache außer der Hilfe und Unterstützung Allah brachte die Menschen dazu? Außer einigen Heuchlern, die es in jeder Gemeinde gibt, steigt die Zahl der Khilafat-Treuen stetig. Die Heuchler ermahnte er ausgiebig und wies sie zurecht. Sie trauten sich nicht einmal ihren Kopf zu erheben. Bei der Wahl des zweiten Kalifen waren eben diese Heuchler, die zu Zeiten des ersten Kalifen als Heuchler in der Gemeinde lebten, gegen das Khilafat.
Die Menschen legten jedoch trotz der Feindseligkeiten Propaganda und Heucheleien dieser Heuchler das Bett mit den Worten Mia Sahib und Hazrat Mirza Mahmud Ahmad Sahib aussprechend auf die Hand des zweiten Kalifen ab. Die Welt sah, mit welch einer Geschwindigkeit die Gemeinde Fortschritte erzielte. Weltweit wurden Missionshäuser und Moscheen eröffnet. Literatur wurde verbreitet. Jene Mission, für die der verheißene Messias erschienen war, wurde fortgesetzt. In der Zeit des dritten Kalifen hat Allah trotz sehr starker Feindschaft seitens der Regierung die Gemeinde mit Erfolg gekrönt. Jene, die gegen die Gemeinde waren, haben sich auf grausame Weise auch von dieser Welt verabschiedet. In der Zeit des vierten Kalifen öffneten sich neue Türen. Wir sahen neue Aspekte der Unterstützung und Hilfe Allahs. Für die Verbreitung des Islam wurden neue Wege gefunden. Jene, welche die Hand des Kalifen trennen wollten, wurde die eigene Hand getrennt. Der Fortschritt der Gemeinde blieb nicht stehen. Der Bereich von Tabligh wurde erweitert. MTR wurde gestartet. Dadurch kam die Botschaft des Islam in jedem Haushalt an. Dies sind die Fortschritte der Prophezeiung, die Allah dem verheißenen Messias a.s. gegeben hatte. Wenn dies nicht die Erfüllung der Prophezeiung war, was war es dann? Auch in der Zeit des fünften Kalifen hat Allah seine Unterstützung und Hilfe gezeigt. In MTA wurden neue Wege eingeleitet, um die Botschaft des Islam zu verbreiten und die Mission des verheißenen Messias a.s. zu erfüllen. Statt nur einem Kanal wurden 7 oder 8 Kanäle in verschiedenen Sprachen gestartet. Die Programme wurden in unterschiedlichen Sprachen und übersetzt. In jeder Ecke der Welt, in der man zuvor MTR nicht empfangen konnte, kann man nun MTR empfangen. Die Botschaft des Islam und Ahmadiyya wird in der lokalen Sprache der Menschen nähergebracht. In diesen Gebieten konnten fromme Seelen in die Gemeinde eintreten. Dann hat Allah neben MTA und Radio auch selbst die Menschen recht geleitet. Er hat den Menschen durch Träume und Literatur ermöglicht, in die Gemeinde einzutreten. Wenn wir in die Geschichte der Ahmadiyya einblicken, sehen wir, wie Allah schon zu Zeiten des verheißenen Messias a.s. die Menschen zur Gemeinde führte. Dieses Phänomen zog sich auch in der Zeit des ersten Kalifen fort. Dann finden wir in der Zeit des zweiten Kalifen unzählige solche Ereignisse. In älteren Familien werden die Geschichten weitergegeben, wie Allah die Vorfahren zur Gemeinde recht leitete. Dieses Phänomen zieht sich auch durch die Zeit des dritten Kalifen und auch in der Zeit des vierten Kalifen wurden fromme Seelen in die Gemeinde geführt. Dies alles passiert aufgrund der Versprechen, die Allah dem verheißenen Messias a.s. gegeben hat. So ist die Jamaat in der Ära von jedem Kalifen gewachsen.
In der Khilaf der Khamsa ist es auch der Umgang von Allah. Allah eröffnet auch neue Wege für das Tabligh. Und auch Allah lässt die Herzen der Menschen die Botschaft des verheißenen Messias, welche die Botschaft des Islams ist, vernehmen und lenkt die Herzen hierzu. Es geschehen solche Begebenheiten, die ausschließlich den Beistand Allahs sehen lassen. Denn durch das Versuchen der Menschen würden die Menschen es nicht annehmen. Ich werde einige Begebenheiten erwähnen, wie Allah die Mittel bereitgestellt hat, dass die Herzen der Menschen zu ihm gewendet wurden. Und auch die Wahrheit der Khilaf der Ahmadiyyat diesen eröffnet haben. Und wie er in den Herzen der Menschheit die Liebe zum Khilaf erweckt hat. Guinea-Bissau ist ein abgelegenes Land in Afrika. Dort war ein Christ, Abdullah Saib. Dieser sagt, er hat vor kurzer Zeit einen Traum gesehen über eine Person, die einen weißen Bart hat und Turban trägt und eine Rede an die Menschen hält. Und die Menschen hören die Rede mit absoluter Ruhe zu. Die Art und Weise, wie jene Person den Vortrag hält, war ganz simpel und anders als die von unseren Leuten. Als sich seine Augen öffneten, hat er es nicht verstanden und es auch vergessen. Denn einige Tage später hat er einen ähnlichen Traum gesehen. Und dadurch prägte sich bei ihm das Gesicht ein. Dann hat er ein drittes Mal einen Traum gesehen und er versuchte ausfindig zu machen, wer denn diese Person sei, aber er konnte es nicht herausfinden. Eines Tages ging er aus Zufall in eine Moschee in der Nähe seines Dorfes Firin. An jedem Tag war ein Freitag. Die Mitglieder der Gemeinde hörten meine Ansprache über MTA. Er sagt, als er mich sah, fragte er den Mulim Saab, wer ist denn diese Person, die diese Ansprache hält? Ich sagte, das ist unser Khalif. So setzte er sich ruhig hin und hörte das Khutbah. Und nach dem Freitagsgebet hat er mit allen Mitgliedern das Gebet verrichtet. Und nach dem Beenden des Gebets stand er auf und sagte, heute werde ich den Islam annehmen. Und er sagte, Allah hat mir diese Person 3-mal im Traum gezeigt. Dieser hatte eine besondere Wirkung auf meine Seele. Und seit geraumer Zeit war ich auf der Suche danach. Aber heute bin ich durch Zufall in eure Moschee gekommen und habe ihren Kalif gesehen. Es ist jenes Gesicht, welches ich im Traum gesehen habe. Und es war ein solches Bild, welches ich im Traum gesehen habe, dass die Leute in Ruhe sitzen und der Ansprache zuhören. Und ich trete in den Islam Ahmadiyyat ein. Die Rechtsleitung einer Person in einem solch weit abgelegenen Ort sieht er erst im Traum. Dann stellt Allah auch solche Mittel bereit, dass auch dasselbe Bild zu sehen ist. Einige Leute sagen, wieso geschieht es mit uns nicht so? Das ist doch die Gnade Allahs. Er leitet zum Rechten, wen er will. Aber dafür ist es auch wichtig, eine reine Natur zu haben. Und es ist auch wichtig, sich vor Allah zu verbeugen. Sicherlich gibt es eine gute Tat des Menschen, also von jenem Menschen, den Allah dann recht geleitet hat. Dann hatte Misab aus Gambia geschrieben, es gibt eine Frau hier, Schwester Fatih Saiba, welche 6 Jahre alt war. Sie sagt, in unserem Ort kamen Personen
in einer islamischen Gruppe und sie fingen an, gegen die Jamaat zu reden, dass Ahmadis Kafir seien. Diese werden nie in das Paradies eintreten und man darf mit diesen keinen Handel treiben. Die Menschen aus dem Dorf haben die Worte dieser Menschen gehört, aber diese Frau sagt, dass sie Angst bekommen hatte und sie hatte begonnen, um für Rechtsleitung durch Allah zu beten. So hat diese nach einigen Tagen einen Traum gesehen, dass die Personen von dieser islamischen Gruppe, welche dieses Dorf besucht hatten, so waren, dass ihre Augen zwar wie die Sterne leuchten und auch in den Händen den Heiligen Koran halten, aber sie beschweren sich darüber, dass man die Schrift des Heiligen Koran sich nicht anschauen darf. Daraufhin haben diese Leute angefangen, Lärm zu machen, dass Allah sie erblinden lassen hat, und so können diese auch nicht ihren Unterhalt verdienen und sind vernichtet worden und untergegangen. Sie sagt weiter, dass sie im Traum gesehen hat, dass die Mitglieder dieser Gruppe dem Kalifen der Ahmadiyya-Gemeinde die Hand geben möchten, aber sie hatten keinen Erfolg damit. Und sie akzeptieren, dass ihr Ahmadiyya zwar wahr ist, aber wenn wir diese annehmen, dann werden unsere Anhänger sich von uns abwenden. So hat diese Frau ihrer Familie über diesen Traum berichtet am Morgen. Und die Menschen sagen, dass die Afrikaner wenig Verstand haben. Aber sie hat den Traum selber gedeutet, dass zwar die Augen erhellt waren, aber diese trotzdem nicht die Schrift des Heiligen Koran erkennen, dass diese sich vor der Wahrheit bereits irregegangen sind. Solche besondere Begebenheiten gibt es von Menschen über die Annahme der Ahmadiyya, woraus hervorgeht, dass es Allahs besondere Unterstützung ist, die den Menschen diese Sache zeigt. In Guatemala, ein Land Südamerikas, von unserer Moschee 2800 Kilometer entfernt auf der mexikanischen Grenze liegt ein Ort San Marcos, wo eine Frau namens Cerro Negro lebt. Sie erzählt, ich sah 10 Jahre zuvor im Traum, dass eine Person erschien und sagte, dass der Pfad der Wahrheit der Islam sei. Er wies mich an, den Heiligen Koran zu lesen, doch ich sagte, ich kann den Koran nicht lesen. Doch die Person sagte, du kannst es. Morgens nach dem Aufstehen erzählte sie ihren Mann und Vater von dem Traum und sie sagten, Islam sei nicht der Pfad der Wahrheit. Er sei die Religion des Terrorismus. Sie sagte, mein Herz fand aber keine Zufriedenheit. Ich begann im Internet über den Islam zu recherchieren und war selbst im Internet über den Islam am Lernen. Eines Tages begegnete sie im Bazar eine verschleierte Frau. Ihr Schleier sehend erweckte sich ihr Interesse. Sie ging zu ihr und fragte, was ist das für ein Gewand? Sie sagte, ich bin Muslima, deswegen habe ich mich verschleiert. So entstand ein Kontakt zwischen ihnen und sie erzählte die Details über den Islam. Die Frau war eine Ahmadi. Sie erzählt, nachdem ich ihre Worte hörte, legte ich das Bett ab. Die in meinem Haus waren nicht zufrieden und erhoben irgendwelche Einwände. Ich konnte ihnen nicht entgegnen. Darauf bat sie die Frau, zu ihr nach Hause zu kommen. Ich werde die Verwandten versammeln, antworten sie dann auf die Einwände. So fanden viele Tabligh-Sitzungen unter uns statt. Sie begann sogar Tabligh zu machen. Sie legte nicht nur das Bett ab, sondern verbreitete auch die Botschaft weiter. Sie versammelte ihre Freunde und organisierte Erfrischungen für sie. Sie hat einen Sohn, welcher Jura im letzten Jahr in der Universität studiert. Auch er hat das Bett abgelegt. Sie haben so viel Elan und Interesse, dass sie über das Internet das Koranlesen selbst erlernt haben.
Sie haben viele Suren auswendig gelernt. Und dann nach dem Hören der Audios hat sie in ihrer Sprache, in romanischer Schrift, sie konnte kein Arabisch schreiben, den gesamten Heiligen Koran aufgeschrieben. Amisab erzählt, als ich auf Besuchsreise war, sah ich ihr Notizbuch. Sie hatte den gesamten Heiligen Koran mit der Hand aufgeschrieben und jetzt lernt sie auch Arabisch und schreibt ihn auf Arabisch auf. So holt Allah Ta'ala nicht nur die glückseligen Seelen zur Jamaat, sondern erfüllt auch nach dem verheißten Messias a.s. seine Versprechen an ihn. Indonesien, ein weit entfernter Ort. Dort wurde einem jungen Erwachsenen Gebet gemacht, welcher sofort das Bett ablegte. Das hat der Jamaat von der dortigen Jamaat, Nur Sahib, erzählt, dass es von ihm vor seiner Rückkehr einige Bücher und Broschüren mit den Bildern vom verheißten Messias a.s. gab. Als der junge Erwachsene zu Hause ankam, sah sein Vater eine Broschüre und fragte ihn, wessen Bild das sei. Er antwortete, es ist das Bild vom Imam Mehdi. Gestern Nacht sah ich einen Traum, dass der Imam Mehdi erschienen ist. Deshalb habe ich hatte von der Jamaat ein wenig zuvor gehört, sofort das Bett abgelegt. Darauf sagte sein Vater, so möchte ich nun auch das Bett ablegen. So lässt Allah Ta'ala Leute in die Jamaat eintreten. Burkina Faso. Der dortige Lehrte Sila Karim Sahib erzählt, dass ein Gebürtiger aus unserem Bezirk, Hamid Sahib, regelmäßig dem Radio lauschte. Er zeigte Sympathie zur Jamaat und kam ab und zu auch die Chanda-Zahlen. Manchmal begann er sogar regelmäßig zu entrichten. Doch wenn ihm gesagt wurde, das Bett abzulegen, wies er es stets irgendwie ab. Er zahlte wohl nicht das allgemeine Chanda, sondern im Tariq Jadid, Waqf Jadid oder einem anderen Projekt oder Sadqat. Wie dem auch sei, er entrichtete das Chanda. Er pflegte finanziell zu opfern. Ich habe in Ghana gesehen, dass als ich dort war, dass viele Leute kamen, die das Zakat zu zahlen hatten und das entrichten. Wenn wir es unseren Maulvis geben, so werden sie es verschlingen. Die Jamaat Ahmadiyya wird es richtig verwenden. Jedenfalls entrichten die Menschen dort ihren Beitrag. Eines Tages sah er im Traum, dass eine Versammlung stattfindet und sich einige Menschen in den 4 Wänden befinden und einige außerhalb. Er sagte, ich habe gesehen, dass alle Menschen in diesen 4 Wänden Ahmadis sind. Zu dem Zeitpunkt sagte ich, dass ich auch zu ihnen gehöre. Mich solle man auch hereinlassen. Dann hörte ich eine Stimme, dass in diesen 4 Wänden nur diejenigen aufgenommen werden können, die das Bett abgelegt haben. Da sie das Bett nicht abgelegt haben, dürfen sie nicht eintreten. Er kam schon am nächsten Tag nach seinem Traum und legte das Bett ab. Menschliche Versuche schafften es nicht, ihn an die Gemeinde zu schließen. Jedoch hatte er eine reine Natur und Allah wollte ihn nicht verloren gehen lassen. Deshalb leitete er ihn auf diese Art und Weise. Dies ist auch eine Antwort auf die Kritik, die sagen, dass sie keine Träume sehen. Reinigen Sie als erstes Ihr Gemüt, befreien Sie sich von allen Gedanken und beten Sie. Erst dann leitet Gott den Menschen auch recht. Ein Freund aus Mali namens Mohammed Kone, er hörte das Radio der Jamaat und auch die Aussagen jener Menschen, die gegen den Islam sprachen. Danach begann er zu beten, dass Allah ihm den rechten Pfad zeigen möge. Danach sah ich eine Person im Traum, die sagte, dass jede Person, die Ahmadiyyat akzeptieren wird, früher oder später. Es ist die Bestimmung Gottes. Es ist das Versprechen Gottes mit dem verheißten Messias a.s. Und wie es der verheißte Messias gesagt hat, durch den Segen der Institution des Khilafat Ahmadiyya wird die Mission des verheißten Messias a.s. vollendet. Jedenfalls legt er auf diesen Grund das Bett ab.
der Missionar aus Guinea-Bissau, schrieb: Wir haben einen konvertierten Usman Saib. Er erfuhr, dass seine Verwandten vermehrt die Ahmadiyyat annahmen. Er versammelte einige Kleriker und brachte sie zu diesem Ort, damit er die Jamaat kritisieren konnte. Unser Mulim sagte zu ihnen, dass sie gewiss Kritik ausüben können. Keiner wird sie daran hindern. Jedoch sollen sie sich einmal seine Botschaft anhören. Wenn sie seine Botschaft gehört haben, können sie begründete Kritik ausüben. Die Kleriker lehnten es ab, dieser Einladung zu folgen und die Botschaft zu hören. Aber Osman folgte dieser Einladung und kam, um die Botschaft der Jamaat zu erhören. Ihm wurde über die Ankunft des feisten Messias erzählt. Der Tag, an dem er kam, war ein Freitag und dort lief auf MTR meine Freitagsansprache. Wir fragten ihn, wenn er etwas Zeit hätte, soll er sich auch die Ansprache anhören. Er antwortete, dass er etwas Zeit hätte und einen Teil der Ansprache hören könne. Als er begann, sich die Ansprache anzuhören, vergaß er, wie viel Zeit verstrich und hörte sich die komplette Ansprache an. Anschließend sagte er, dass die Ahmadiyya Jamaat nicht Kafir bzw. ungläubig sein kann. Wie er es gehört hatte, denn euer Kalif berichtet über die Biografie des Gefährten der heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keine ungläubige Jamaat kann diese Aufgabe aufnehmen. Danach hörte er auf, die Jamaat zu kritisieren und schloss sich nach einiger Zeit mit seiner Familie der Jamaat an. Er schloss sich nicht nur der Jamaat an, sondern machte sich auch Tabligh-Arbeit. Er entrichtet regelmäßig seine Spenden. Das ist auch die Wirkung der Ansprachen der Allah in die Ansprachen des Kalifen gelegt. Der lokale Missionar von Kongo, Kinshasa, berichtet, dass er in einer Ortschaft mit einer Kampagne für Tabligh-Arbeit begann. Nicht-Ahmadis begannen in einem unorganisierten Widerstand gegen die Jamaat. Nach 3 Monaten meldete sich von den Gegnern eine Person namens Osman und sagte, dass er mit seiner Familie die Jamaat annehmen möchte. Als er nach dem Grund gefragt wurde, sagte er, dass seine Frau an einem Tag sich Fernsehen über den Satelliten ansah und den Kanal MTR erschien. Da seine Frau wusste, dass er auch an den vordersten Front gegen die Ahmadiyya vorging, rief sie ihn zu sich. Als er etwas Falsches über die Jamaat sagen wollte, wies ihn seine Frau an, sich als erstes die ganze Sendung anzuschauen und dann Kritik auszuüben. Auch zu jedem Zeitpunkt wurde die Freizeitanssprache von Huzur Aqdas bin Aziz ausgestrahlt. Er sagte, dass nachdem er die Freizeitanssprache gehört hatte, er sich sicher war, dass die Stimme, die heute seine Ohren aufnehmen konnte, das wahre Bild des Islam repräsentierte. Nachdem er den Kalifen gehört hatte, hatte er keinen Zweifel mehr an der Wahrhaftigkeit der Jamaat. Dies ist nicht der Verdienst meiner Person. Vielmehr hat Allah das Versprechen, dass er die Mission des verheißenen Messias a.s. durch das Khilafat vollenden wird, durch derartige Segen erfüllt und zum Ausdruck gebracht. Der Verantwortliche für die Missionarin Guinea-Bissau erzählt, dass sie in einem Dorf Tabligh machten und die Mehrheit der Menschen das Ahmadiyyat annahm. 4 Familien lehnten den Glauben ab. Als unser Team dort zur Installierung von MTR hinging, lud der Muallim Sahib auch die Familien ein, die die Annahme des Glaubens abgelehnt hatten. Er sagte, das ist unser muslimischer Sender, schauen Sie sich diesen an. Hier können Sie auch das Bild des verheißenen Messias sehen und des Kalifen der Zeit. Jedenfalls, als die Installation beendet wurde, als sie nach der Verrichtung des Gebets erneut den Fernseher einschalteten, lief gerade die Freitagsansprache von mir auf MTR. Sie, die nicht zur Gemeinde gehörten, hörten die Freitagsansprache sehr aufmerksam zu und sahen mich an. Und weil es auf englischer Sprache war, sagte der Muallim, dass er für sie übersetzen kann. Sie erwiderten, ich kann nichts verstehen, doch ich schwöre bei Gott, dass die Person, die spricht, nicht lügt. Und wenn das der Kalif der Ahmadiyya-Gemeinde ist, dann kann diese nicht falsch sein. Und zur selben Zeit kündigt er an, dass er den Glauben annimmt. Des Weiteren schreibt ein Muallim aus Mali,
dass eine Person zu ihm kam und erzählte, dass sie regelmäßig den Radiosender der Gemeinde hört und das Bett ablegen möchte. Die Person füllte das Bett-Formular aus. Weil die Person gebildet war, bat sie um Literatur auf Französisch, damit sie auch davon profitieren kann und auch ihre Bekannten geben kann. Der Muallim gab ihm eine französische Übersetzung des Buches Ansprachen und Briefe von mir über den Frieden. Die Weltkrise und der Weg zum Frieden. Er öffnete das Buch. Auf der Stelle, als er das Bild sah, fing er an zu weinen. Er erzählte, dass er früher ein Tarun war und Gott immer um Rechtfertigung bat. Zu dieser Zeit sah ich unzählige Male Hazrat Khalifatul Masih im Traum. Doch ich konnte nicht erkennen, wer diese Person ist. Heute erfuhr ich, dass mein Gebet in Erfüllung gegangen ist und Gott mir den Weg gezeigt hat. Nazma Sahib, eine arabische Frau, berichtet, dass sie 2 Jahre vor dem Bett das erste Mal ein Bild von Feist Messias sah. Sagte sie bezüglich dem Bild, er ist ja Araber. Davor sagte sie, dass sie ein Kind erwähnte, das krumme Linien zog und schrieb, Huzur, ich liebe Sie. Jedenfalls schreibt sie, dass Kinder nicht lügen. Und es hatte eine Wirkung auf meinem Herzen. Sie legte auch das Bett nach kurzer Zeit ab. Sie sagt, dass ich beim Anblick des Bildes von Feist Messias sagte, sein Aussehen zeigt bereits, dass er eine fromme Person ist und nicht lügt. Doch ich bin nicht einverstanden damit, dass er als eine göttliche Person ist. Sie sagt, dass sie hier nach 2 Jahren Lektüren las und Anfang 2016 das Bett ablegte. Trotzdem zweifelte sie das Khilafat an. Mein Gewissen sagte mir, wie kann ich der Person, die beansprucht, der Kalif zu sein, die Kontrolle über mein Leben geben? Warum soll ich einer solchen Person Briefe schreiben und über die Umstände meines Lebens erzählen? Was ist der Sinn des Khilafat? Sie sagte, dass diese Zweifel wurde durch das Lesen der Bücher von Hazrat Muslim anhu Khilafat al-Rashid und Nizam al-Khilafat al-Ittihad beseitigt. Alle Sachen wurden für mich erläutert. Danach schrieb ich einen Brief und ihre Antwort verschwanden diese Zweifel endgültig. Und mir wurde bewusst, dass das Khilafat auch in den Fußstapfen des weißen Messias tritt. Dann schrieb sie, dass die Liebe, die Allah, der Allmächtige, selbst in die Herzen einpflanzt, sehr stark ist und wir kennen den Grund dafür nicht. Weiter sagt sie, deshalb lieben viele Ahmadis den weißen Messias und seine Khulafa, besonders wie die Kinder. Vor dem Bett kannten wir eine solche Liebe nicht. Aus Nigeria berichtet unser Missionar, während einer Frage-Antwort-Sitzung begann unter den Leuten eine Diskussion darüber, dass anstatt Kinder bei den Namen des Vaters zu nennen, sie bei ihrem Familiennamen, der über Generationen hinweg weitergegeben wird, genannt werden sollten. Daraufhin wurde ihnen geantwortet, dass es die Lehre des Heiligen Korans sei, dass Kinder bei dem Namen ihrer Väter genannt werden sollten. Worüber einige Leute, insbesondere Nicht-Ahmadis und Neukonvertiten, erstaunt waren und nicht vollständig zufriedengestellt waren. Aber 2 Tage später, sagte er, als sie eine Freizeitsprache über den Gefährten des Heiligen Propheten hielten, berichten sie von dem Ereignis von Hazrat Zaid bin Sabit. Davon, wie die Leute begannen, ihn Zaid bin Muhammad zu nennen, woraufhin von Allah, dem Allmächtigen, der Befehl erteilt wurde, dass er beim Namen seines Vaters genannt werden solle. Nach dem Hören dieser Freitagsansprache waren die gesamten Jamaat und jene Leute, die vor 2 Tagen die Diskussion führten, sehr erfreut, da der Khalifa der Zeit sie nun gerecht geleitet habe. Einige Leute hatten die Gedanken, dass der Muballigh in diesen 2 Tagen dem Kalifen der Zeit die Nachricht übermittelt habe und er dies deshalb erwähnt habe. Aber er sagte, dass er nichts gesagt habe. Er sagte, daraufhin waren wir sehr erfreut, dass Allah, der Mächtige, selbst unsere Frage beantworten lassen hat
Und in dieser Freude kaufte ein wohlhabendes Mitglied der Jamaat einen weiteren großen Fernseher, um darauf MTR zu schauen, der in den Teil der Moschee angebracht werden solle, in dem die Lajna bzw. die Frauen sitzen, damit auch sie nicht den Segnungen der Khilafat beraubt wurden. Er sagt, das Khilafat spricht im Herzen. In diesen abgelegten Orten nun, diese Ahmadis, die in verschiedenen Ländern leben, die verschiedenen Nationen und Generationen angehören, wer stellt eine Beziehung zwischen ihnen und der Khilafat her? Gewiss ist die Hilfe und Unterstützung Allahs des Allmächtigen. Der menschliche Verstand kann all dies nicht umfassen. Dann gibt es eine Frau aus Norwegen, Frau Barifan. Sie sagt, jeder wahre Ahmadi sagt, dass unser geliebter Husur in unseren Herzen und Augen lebt und wir für ihn beten. Wir haben in dieser Welt keine Sorge und keinen Kummer, als ihn zu beglücken und nach Wegen zu suchen, um seine Bürde zu teilen. Er hat in Freizeitansprachen gesagt, wie die ehrwürdigen Gefährten Pfeile auf ihre Körper nehmen, den heiligen Propheten beschützten und bei Angriffen beharrten. Bei Gedanken an diesen Szenen kommen mir Tränen und ich denke mir, was ich getan hätte, wenn ich mich in dieser Situation befunden hätte. Sie ist eine arabische Frau. Würde ich etwas beharren? Dann bete ich, dass Gott uns die Möglichkeit gewähren möge, den Khalifen der Zeit und das Khalifat, wie diese Gefährten mit ganzem Herzen auch unser Leben und unseren Besitz unseren Kindern zu opfern, zu beschützen. Seit vielen Jahren bete ich im Namaz, dass Allah, der Allmächtige, für all ihr Leid und all ihre Kummer und für all ihre Verantwortung in derselben Anzahl Engel herabsenden möge, die sie in ihrem Umfang einschließen mögen. Dies ist die Beziehung der Aufrichtigkeit und Treue, die Allah, der Allmächtige, in dem Herzen der Leute schafft. Und inshallah wird Allah, der Allmächtige, bis zum jüngsten Tag der Jamaat des verheißenen Messias, der Khilafat Ahmadiyyat, solche Leute gewähren, die sich in ihrer Treue und Aufrichtigkeit steigern. Weltliche Leute können dies nicht verstehen. Als in Deutschland ein Araber das Bett ablegte, sagte ein Bekanntes zu ihm, warum bist du zum Qadiani geworden? Diese neue Kommunität sagte, ihr seid hier 100 Araber. Dieser Mann war Araber. Ihr 100 Leute könnten nicht in einer Sache zusammenkommen. In der Ahmadiyya Jamaat gibt es einen Imam und auf seinem Geheiß steht oder sitzt die Jamaat. Und deshalb ist sie in ihrer Handlung gesegnet. Sag mir nun, welche gute Eigenschaften du hast, wofür ich mich dir anschließen und sie verlassen soll. Solange sich nun jeder Ahmadi an die Khilafat anschmiegt, wird der Empfänger der Segnung Allahs des Allmächtigen sein. Dafür werden wir auch unsere Handlungen an die Lehren des allmächtigen Gottes anpassen müssen. Nur dann wird diese Segnung einen Nutzen haben. Dies ist das Versprechen Allahs des Allmächtigen, dass die Leute, die neben ihrem Glaubenserkenntnis auch ihre Handlung der von Allah, dem Allmächtigen, gelehrten Art und Weise anpassen, diese von den Segnungen des Khilafat Nutzen haben werden. Also sollten wir vollkommen Glauben an Allah, dem Allmächtigen, haben, auch die Rechte seiner Anbetung erfüllen und jede unserer Handlung sollte das Wohlgefallen Allahs des Allmächtigen erstreben. Der ehrenwerte verheißene Messias sagte, im Heiligen Koran nannte Allah, der Allmächtige, neben dem Glauben auch Aml Saleh, tugendhafte Handlung. Aml Saleh wird jenes genannt, in dem nicht ein Körnchen Unheil ist. Er sagt, wenn auch nur ein Mensch im Haus Aml Saleh aufweist, dann bleibt das ganze Haus verschont. Versteht, dass solange in euch kein Aml Saleh vorhanden ist, das reine Glauben keinen Nutzen bringen wird. Also sollten wir uns stets prüfen, damit der Satan zu keiner Zeit uns angreift. Allah der Allmächtige hat unsere Vorvätern ermöglicht, den verheißenen Messias anzunehmen, oder er befähigte uns, ihn anzunehmen. Dies ist seine Huld und die Gnade dieser Huld fortdauern zu lassen, müssen wir konstant unseren Glauben mehren und unseren Glauben im Blick behalten, damit jeder von uns auch von jeder Gnade erhält, die der heilige Prophet prophezeite und dessen Versprechen Allah, der Allmächtige, auch dem verheißenen Messias gab. Das heißt, von der Institution der Khilafat. Folglich ist es notwendig, darüber zu reflektieren, wie sehr wir uns mit der Khilafat verbinden, damit wir die Einheit Allahs des Allmächtigen vereint in der Welt etablieren können.
Der verheißene Messias sagt, die frohe Botschaft, dass das Feld zur Erlangung der von Wohlgefallen frei ist. Das heißt, das Feld zur Erlangung des Wohlgefallen von Allah, dem Allmächtigen, ist frei. Das Feld, um zu ihm voranzuschreiten, ist frei. Jedes Volk liebt die Welt und die Sache, die Gott überzeugt. Hierauf ist sie nicht aufmerksam. Die Aufmerksamkeit der Welt liegt nicht darauf, sich zu Gott zu kehren. Diejenigen, die mit voller Kraft durch diese Türen treten wollen, also die durch die Tür, die zu Gott und zum Allmächtigen führt, treten wollen. Für diese ist die Möglichkeit, dass sie zu ihren Füßen fallen und von Gott belohnt werden. Glaubt nicht, dass Gott dich verschwenden wird. Du bist ein von Gottes Hand gesäter Samen, der in die Erde gesät wurde. Gott der Allmächtige sagt, dass dieser Samen wachsen wird und blühen wird, und seine Äste werden in jede Richtung wachsen, und er wird ein sehr großer Baum werden. Dann sagt er Islam, Allah hat mich ansprechend gesagt, dass ich meine Gemeinde informieren soll, dass jene, die glauben, und zwar einen solchen Glauben, in dem die Welt nicht beigemischt ist, und dieser Glaube nicht durch Heuchelei und Furchtsamkeit verschmutzt ist, und diesem Glauben keine Stufe der Gehorsamkeit entbehrt ist, solche Leute sind Gott lieb. Und Gott sagt, dass diese Leute sind, deren Schritt der Gegebenheit ist. All diese Worte hat er in dem Büchlein Al-Wasiyat, das Testament, gesagt. In diesem gab er auch die frohe Kunde über die Etablierung der Khilafat. Folglich, diese seiner Schriften weist darauf hin, dass jeder Ahmadi zur Khilafat eine Bindung der aufrichtigen Liebe und Treue haben solle. Und nur diejenigen werden Erfüller der Rechte des Bad sein, die diese Stufe erreichen werden. Und wenn dies sein wird, erst dann werden wir heute das Recht erfüllen, das Yawm Khilafat zu erfüllen. Möge Allah, der Allmächtige, sie alle dazu befähigen, dass sie der Khilafat gegenüber das Recht des Bad erfüllen und auch die Gnade Allahs, dem Allmächtigen, erlangen. Heute gibt es auch diese kurze Bekanntmachung, dass heute die Gemeinde Ghana ihre Jalsa abhält. Für 3 Tage. Also eine zweitägige Jalsa. Am 27. und 28. Und die Jalsa findet im Bustane Ahmed statt. Des Weiteren haben sie weltweit 119 Zentren aufgebaut. Unter diesen gibt es 5 große Gemeinschaftszentren und diese sind durch Video und Audio miteinander verbunden. Die Gemeinde Ghana entstand im Februar 1921. Maulana Abdurrahim Nair Sahib reiste von London nach Ghana. Im vergangenen Jahr wollte die Gemeinde Ghana ihr 100-jähriges Jubiläum feiern. Doch aufgrund von Covid konnte es nicht stattfinden. Deshalb haben sie nun entschieden, dass 2022 und 2023 2 Jahre die Programme stattfinden sollen. Möge Allah der Allmächtige auch ihre Jalsa auf jede Weise segnen und alle Ahmadis in aufrichtiger Liebe und Treue stets mehren. Genauso findet die Jalsa in Gambia statt. Dies ist eine 3-tägige Jalsa. Möge Allah der Allmächtige auch sie auf jede Weise segnen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.